So jung und so süß. Stars waren auch mal klein. Im ersten Teil gibt's die 5 knuffigsten Kinderfotos der Celebrities. Top 5. Die SDS-Queen Annetta Sablik sah schon als Kind. Einfach bezaubernd aus. Top 4. Bei diesem Lächeln ist es kein Wunder, dass Smilies Name vom Wort Smiley abstammt. Top 3. Kniestrümpfe und Lackschuhe. Der Designer hatte damals schon ein Gefühl für Mode. Guido Maria Kretschmer bei seiner Einschulung. Top 2. Dieser kleine Junge mit Hund im Arm ist Till Schweiger. Zum Knuddeln, oder? Top 1. Früher brünett, heute blond. Daniela Katzenberger wusste schon damals, wie sie alle um den Finger wickelt. Von süßen Kinderfotos zu radikalen Hair-Make-Overs. Die Frisuren der Stars. YouTube-Channel abonnieren und noch mehr Clips anschauen.